Ja, Sackelzement, noch einmal, kannst du jetzt einmal einmal zusammenreißen und mir zuhören? Na. Alter, was ist da dran so lustig? Die Lage ist ernst. Ich war grad beim Baden und hab aus Versehen ein paar Kackbällchen ins Wasser abgelassen und ich muss jetzt alle wieder rausfischen, Mann. Ja, jetzt hör auf zum Lachen, jetzt hilfst mir jetzt oder net, weil ein paar hab ich mit de Händ auch schon rausgekriegt. Nein, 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 pfui Deiwel, die kannst selber rausholen. Hey, neigesappt bin ich, hey, das hat flatsch, flatsch, flatsch gemacht, hey, weißt du, was das eigentlich für eine Konsistenz ist? Jetzt hör auf zum Lachen, ey, wenn das die Mutter rauskriegt, die gibt mir ja 3 Wochen nur noch die abgestandene Milch zum Saufen. Ja, red einmal in die Richtung, du stinkst. Ja, ich weiß schon, das hängt an de Händ auch noch dran. Weißt du, wo die parfümierten Feuchttücher sind? Den Gestank brauchst du jetzt aber auch nicht rumwedeln. Ui, mir fehlt der Zucker. Ja, sorry, aber glaubst mir nicht, dass das jetzt schon peinlich genug ist? Ah ja, und bevor ich's vergiss, der Schnuller ist mir auch noch mit neigefallen. Das glaubst du doch selber nicht. Ja, doch, freilich, ich hab in der Badwanne ein bissel damit rumgewadelt und dann, ja, flupp, weg. Jetzt lacht er immer noch. Himmel, Herrgott, Alfons! Okay, dann packen wir's. Auch noch eine andere Frage. Du weißt nicht zufällig, wo das Küchensieb ist?